Und hier können wir mal sehen, wie die Möwen und Krähen aufmerksame Beobachter sind. Da stand ein Müllbeutel vor dem Zelt. Die Leute sind aber nicht da. Was machen die Vögel? Sie pflücken das Ding auseinander. Es kommt jemand und die flüchten. Wenn die Person weg ist, kommen die Vögel zurück und der Müll wird weiter verstreut. Hallo Freunde, willkommen auf meinem Kanal. Wir sind hier in Sölvesborg. Das ist Südosten Schwedens an der Ostseeküste. Wir machen jetzt eine kleine Radtour mit den Mountainbikes nach Nogersund. Das ist ein kleiner Ostseehafen. Kaum sind wir aufs Rad gestiegen, schon müssen wir schon wieder absteigen. Das ist, Nogersund ist halt nicht weit weg. Ja, ist ja noch nicht mal ein Kilometer oder sowas vom Campingplatz aus. In diesem Lokal haben wir uns jetzt Fisch und Chips und ein Getränk reingezogen. Eine große Portion. Wir sind pappesatt. Für schwedische Verhältnisse ziemlich günstig, obwohl hier am Hafen. Otti, du machst einen zufriedenen Eindruck. Ja, bin schön satt geworden von der Portion. Ja, das glaube ich wohl. Dein Teller war auch größer als meiner. Das halte ich für ein Gerücht. Dafür war mein Fisch dicker. Angekommen. Nach einer sagenhaften Radtour von ungefähr 5 Kilometer? Nicht ganz. 4,7. Wir fahren heute nach Hellevik, ein kleiner Ort an der Ostseeküste. In der Nähe von Sölvesborg. Und damit jeder weiß, wo wir hier sind, in welchem Land, die obligatorischen Fahnen im Wind. Das Wasser ist hier sehr klar. Das hatten wir schon mal anders hier an der Ostsee. Auch in Schweden. Ja, lass uns da mal so rumfahren, da an den kleinen Hütten. Ja, machen wir, ne? Artesischer Brunnen, interessant. Na Otti, mal einen Schluck nehmen. Und? Ich glaube, das ist auch ziemlich eisenhaltig. Schmeckt so ein bisschen metallisch.
ein technisches Denkmal. Alter Leuchtturm von 1822. Also schon über 200 Jahre alt. Otti, das war's dann für heute, ne? Ja, war ein schöner Ausflug, oder? Ja, genau. Jetzt setzen wir uns nochmal schön ans Auto, gucken in die untergehende Sonne und dann gehen wir in aller Ruhe schlafen. Angekommen. Angekommen.